Hallo Freunde, Grüße aus dem Heiligen Land. Die Kreuzfahrer waren in den Jahrhunderten natürlich hier überall stark vertreten und ja, jetzt mal was außerhalb der Reihe, wie so ein Kreuzfahrerklo funktioniert, das zeigen wir euch mal am Beispiel der Festung in Akko. Bis zum nächsten Clip. Wie unser österreichischer Freund bemerkt, das Kreuzfahrerklo. Restaurants mit Fisch, Meerfrüchte, Fisch und so weiter. Das ist auch ein kulinarisches Ziel.